Und jetzt kommen wir zu Hilde von Aldenhövel vom 16. April. Sie ist eine Tochter von Elde vom Hamperaun. Und die Mutter ist, glaube ich, Tamina von Noosbeenwendel, die auch ebenfalls beurteilt wird heute, ist 7 Jahre alt. Und der Vater von der Stute ist Perke von Retzenhöhe. So, zwei Pferde zu beurteilen, Mutter und Tochter. Okay. Also beide sind schon mal hier sehr begeistert von den Gegebenheiten und düsen hier mit ganz viel Spaß durch die Gegend. Da ist natürlich immer ein bisschen schwierig, was über den Galopp zu sagen, wenn sie dann so schnell sind, also wenn sie schnell galoppieren und einen Kreuzgalopp zu springen, das ist schon mal gut. Und bei hoher Geschwindigkeit sind sie dann eher so ein bisschen flacher. Aber wichtig ist, dass sie den Galopp halten, ohne ständig zu wechseln. Das war jetzt hier eigentlich schon der Fall. Die Stute zeigt uns jetzt auf Trab. Sie vorher auch schon gemacht, tut sich dann immer so ein bisschen zum Tölt. Das Fohlen zeigt sehr viel mehr Tölt. Das heißt nicht unbedingt, dass es sehr viel, viel mehr Tölt hat, sondern es kann sein, dass die Gangverteilung etwas anders ist. In diesem hohen Tempo ist es für das Fohlen vielleicht ein bisschen zu schnell für den Tölt oder da. Also man hat jetzt vor, jetzt wird sie gerade ein bisschen langsamer, das wird es dann einfacher für das Fohlen. Vorhin im hohen Tempo hat es dann eben mehrmals gewechselt und diese hohe Geschwindigkeit in die Übersetzung im Tölt nicht mitnehmen können. Thank you.
So, wir haben fertig. Es hat etwas gedauert. Also das Fohlen, Hilde vom, wie heißt es? Hilde vom Aldenhövel erhält für das Exterieur die 7,8, fürs Interieur die 8,0 und für die Gänge die 7,7. Fleißiges, kompakt gebautes Stubfohlen, gut bemuskelt mit sehr viel Naturtölt, sicherem Takt und lockerem Trab, bei mittleren Bewegungen und deutlicher Schubkraft. Die Mutter Tamina erhält fürs Exterieur die 7,9, fürs Interieur die 7,9, für die Gänge die 7,8. Typvolle Stute mit besonders schönem trockenen Kopf, lockerem Trab und Tölt, bei guter Aufrichtung und viel Freude am Laufen.